Verklärter Herbst Gewaltig endet so das Jahr Mit goldenem Wein und Frucht der Gärten. Rundschweigen Wälder wunderbar Und sind es einsamen Gefährten. Da sagt der Landmann, es ist gut. Ihr Abendglocken lang und leise Gebt noch zum Ende frohen Mut. Ein Vogelzug grüßt auf der Reise. Es ist der Liebe milde Zeit Im Kahn den blauen Fluß hinunter. Wie schön sich Bild an Bildchen reiht. Das geht in Ruh und Schweigen unter. Das geht in Ruh und Schweigen. Das geht in Ruh und Schweigen. Das geht in Ruh und Schweigen. Das geht in Ruh und Schweigen.